Oh my dear, it's a real love Oh another love, another love Oh my dear Marie! Das passt mich ja nicht an! Marie, bitte, lass uns drüber reden! Du wusstest es also die ganze Zeit? Marie, du siehst das völlig falsch. Wirklich, ich will mich von meiner Frau trennen. Du willst ihm das natürlich glauben, oder? Ich hör endlich auf! Du hast mir gestern noch gesagt, dass du mir niemals wehtun willst und heute führst du mich so vor? Ich wollte, dass du die Wahrheit erfährst. Hast du das gemacht, weil dein Glück kaputt ist und du mir meins nicht gönnst? Marie, unser Glück ist nicht kaputt. Viel Spaß in Istanbul! Und noch was, ruf mich nie wieder an! Und du auch nicht! Wie?